Musik Das war's für heute. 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 Ethan, wenn du dies findest, ich weiß. Das war's für heute. Es gibt so viel, das war's für heute. Es gibt so viel, dass du wissen musst. Ja, bist du ja. Du hast uns einen Schreck eingejagt, junge Lady. Ich darf mich nicht. Ich darf mich nicht wieder erwischen lassen. Hier drüben, hier drüben, hier drüben, hier drüben. Ich hab die Schnauze voll davon, die Schnauze voll von deinem Mist zu haben. Ich muss mich verstecken. Ich muss mich verstecken. Du warst ein böses Mädchen. Ich hab die Schnauze voll davon, die Schnauze voll von deinem Mist zu haben. Ich muss mich verstecken. Ich muss mich verstecken. Warum tust du mir das an? Was hab ich getan, dass ich das verdiene, außer dich in mein Heim zu lassen und dich zu verpflegen? Ich vergreife dich überhaupt nicht. Dies ist eine Gabe. Bitte unsere Unternehmer zu verdienen. Auch hier werden sie nähe. Schnauze voll davon, übrigens Zumus! Das war's für heute. Ich hab die Schnauze voll davon, die Schnauze voll von deinem Mist zu haben, Mädchen. Ich muss mich verstecken. Ich muss mich verstecken. Warum tust du mir das an? Was hab ich getan, dass ich das verdiene? Außer dich in mein Heim zu lassen und dich zu verpflegen. Ich vergreife dich überhaupt nicht. Dies ist eine Gabe. Dieses Haus, dieses Haus hat mehr gesehen, als du es dir vorstellen kannst. Es weiß Dinge. Du verstehst es einfach nicht oder kümmert es sich einfach nur nicht? Ich weiß, dass du und Zoe etwas auswirken. Ich weiß, dass sie etwas planen. Denkst du, ich weiß nicht, was du mit diesem Ethan anstellen willst? Nein, nein, komm nicht hierher. Bewege dich nicht! Du warst ein böses Männchen! Dieses Haus, dieses Haus hat mehr gesehen, als du es dir vorstellen kannst. Es weiß Dinge. Du verstehst es einfach nicht oder kümmert es sich einfach nur nicht? Ich weiß, dass du und Zoe etwas auswirken kannst. Ich weiß, dass sie etwas plant. Denkst du, ich weiß nicht, was du mit diesem Ethan anstellen willst? Nein, nein, komm nicht hierher! Das war's. Ich werde dich meinen Babys zum Fraßrohr werfen und den Garten mit den Überresten düngen. Wir öffnen unser Zuhause. Wir öffnen unsere Herzen. Und was machst du? Wir öffnen unsere Herzen. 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 Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Sie liebt dich. Sie will, dass wir eine Familie sind, verdammt nochmal. Du bleib genau da, du kleines Miststück! Sie liebt dich. Sie will, dass wir eine Familie sind, verdammt noch mal. Du! Du! Alles, was du tun musst, ist, ihre verdammte Gabe anzunehmen. Wir lieben dich. Warum siehst du das nicht? Nimm uns an! Wir wissen, dass wir einiges nicht wissen. Und du passt verdammt noch mal nicht auf. Denkst du, die kleine Ewi wird sich deine Scheiße ewig gefallen lassen? Miststück! Ich bin es leid, deine Spielchen zu spielen. Hörst du mich? Hörst du mich? Hörst du mich? Hörst du mich? Oh, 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 oh. Nein, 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 nein! Versuch nicht, deinen Teil der Schuld zu entkommen. Da führt kein Weg raus, Fräulein. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Wo, denkst du, dass du hängst? Ewan, Ewan, bitte hilfst! Ewan, nein! Was haben Sie dir angetan, Mia? Ja!